Der spirituelle Name Muni. Muni ist ein Weiser. Muni ist einer der vielen Ausdrücke für Menschen, die auf dem spirituellen Weg voranschreiten. Muni hat verschiedene Bedeutungen. Muni kann heißen der Begeisterte, der Verzückte. Muni ist der Seher und der Asket. Muni heißt aber auch der Ruhige. Muni ist also auch derjenige, der das Schweigegelübde abgelegt hat oder auch einer, der sein Geist zur Ruhe gebracht hat. Einer, der aus der Gelassenheit, der Gotteserfahrung heraus handelt, der die Begeisterung hat aus der inneren Ruhe heraus. Wenn du Muni heißt, dann soll es heißen, erfahre das Göttliche in der Ruhe deines Geistes und erfahre dann, dass dieses Göttliche Freude ist, Liebe ist, Wissen ist. Und dann teile diese Freude, dieses Wissen mit anderen. Leite auch andere dazu an, das Höchste zu erfahren.